19. April 1945. Eine Abteilung des deutschen Forschungsministeriums benutzt Schinkels Schauspielhaus am Gendarmenmarkt als vorübergehendes Verwaltungshauptquartier für einen Teil ihres Atomprogramms. Einer unserer Agenten konnte sie infiltrieren und besitzt Informationen aus erster Hand, die wir dringend benötigen. Leider hat sich die Kontaktperson des Agenten, die seine Flucht vorbereitet hat, seit drei Tagen nicht mehr gemeldet und wurde daher entweder gefangen genommen oder getötet. Du musst die feindlichen Linien durchqueren, zum Gendarmenmarkt vordringen und dem Agenten zur Flucht verhelfen. Deine erste Aufgabe besteht darin, falls es möglich ist, die vermisste Kontaktperson zu finden, weil sie die Lage viel besser kennt, um die Flucht planen zu können. Bedeutet, wir suchen die Kontaktperson. Pass auf. Krempel schmeißt er immer von unten, gell? Also, laut Plan, links um. Die Hochspannung. Aber der möcht wahrscheinlich da noch drum, oder wie? Der fix bei die durch. In die Schweinerei. Bei der Freund der Nacht. Ich geb schon. Geschwind. Vielleicht kann ich mit der P38 ausknipsen. Ohne dass es auffällt. Gut überzeugt. Hau dicki. Hat aber sauber noch umbrennt, dumme Sau. Und Kumpel, doppelter Schuss. Warte mal. Gleich meine Werfer. Aha, hier da vorn. Oh, Bruder, der hat gsissen, oder? Und wurden Socken gehaut. Ja, ein bissel Munition. Alter, wo ist man? Wenn du sie nicht vernichtest, wir kriegen wir schon klar. Ja, Mann, in den Ranzen. Durch die Hüften kaputt. Und bei der Lampe. Der is e bissel schüchtern, gell? Traut sich nix. Wobei, kann ma wurscht, oder? Ja, die Kasperl da. Wer schießt da? Ja, die Pfeife. Moment, ich komm gleich. Jetzt gleich mehr drauf. Also wir müssen. Hey Freunde, Doppelkill. Wie ein Lehrbuch. Aber da hinten, beschissen, oder? Wo ist der Ramit mit dem Schutt? Der ist wieder da, wie? Da kommt mir nicht davon, wie sagt das? Meine Damen und Herren, ein Feind ohne Hirn. Aber ich seh's schon. Weil er fleißig anrückt. Und wo sind die, die zwei? Sehen wir gleich. So häufig gespeichert. Halt mich nie dran. Und er raste. Musik warst. So, da pfeift ein bisschen Telegramm, gell? Dazwischendurch. Er krümmt sich noch. Er liegt da im Dreck. Ja, die Pfoten, die Toten. Meine Vorräte aufstocken, warum? Bin ich grad bei Kasse. Mit dem Sniper? Ja, wo einer? Der schlechteste seiner Sorten. Ja, wer schoss hier? Ja, zumindest nicht. Oh, Buben. Meisterschuss. Genau hinter die Ohrwaschel. Moment, kurz mal die Dosen berauben. Und Kumpel, wollt dich vorstellen. So planmäßig müssen die genau da hinten. Der hat nochmal gespeichert und getürmt. Alter, den du Gruschi, ja? Wer wissen, was die haben, brauch ich schon. Oh, der Name gespeichert. Damit er meckern kann. Wo springt dann Sniper voraus? Oha, geht doch. Bei seinem Aufstocken, was hat er gemeint? Da drunten. Ein Waffendepot. Kenn mich da um, schon, oder? Wenn ich jetzt abbieg. Mal nicht rum. Was ist ein bisschen? Oh, Scheiße, warte mal. War nicht mein Geschmack. Kann schöner sein. Aber kommt der Lump? Oder da hinten. Auf der Seite auch nicht, oder? Hey, Kumpel. Braucht ihr den Verschwindebus? Er ist schon schneller als ein Schatten, die dumme Sau. Wie viel Blitter? Das Waffendepot muss genau da vorn sein. Geh in Deckung. Wer sagt das? Укрытие! Wer spricht hier? Ja, die dumme Sau, schön. Mittendrin taucht er auf. Violette Medikit? Bescheiden, oder? Was? Moment, Ladehemmung. Alter. Ja, bevor du überrumpelt. Die Leiche aufnehmen? Nein, brauch ich nicht. Wenn, dann brauch ich Goodies. В укрытие! Hey, Mamuschka, wo bist denn? Der knallt über den Haufen. Hört die dumme Sau. В укрытие! Ja, war er das? Moment, der hat Munition. Aber Freunde, hurtig in den Keller. Ja, habt ihr was Feines? Aha, da haben wir die Goodies. Schön. Sehr schön.